Was machen Schüler bei über 30 Grad im Schatten? Hitzefrei. Was machen Komiker bei über 30 Grad im Schatten? Witzefrei. Was machen Prostituierte bei über 30 Grad im Schatten? Ritzefrei. Sagt der eine Nachbar zum anderen Nachbarn: „Ich versteh's einfach nicht, dass in meiner Wohnung nicht kühler wird. Wir haben jetzt im Wohnzimmer 28 Grad. Das muss doch irgendwann einmal abkühlen.“ Sagt der andere: „Wieso, hast du eine Klimaanlage installiert?“ Sagt der andere: „Nein, aber ich hab die Heizung auf 23,5 Grad runtergeschraubt.“ Sagt der Bayerische Wald zum Sachsenwald: „Geh leck, war des a hoaß Wochenende, ha?“ Sagt der Sachsenwald zum Bayerischen Wald: „Geh, hör mer uff, ich hab so nen Brand.“ Haben Sie das gehört? Kürzlich ist eine historische Studie wiederentdeckt worden, die ganz klar sagt, Verbrennungsmotore stoßen keine klimaschädlichen Abgase aus. Gezeichnet Rudolf Diesel und Nikolaus Otto. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönrath.